Flair präsentiert Frank White und Sultan Hengst Underclass. Video produziert von Symes. Ich weiß ehrlich gesagt nicht, warum da steht Flair präsentiert, weil ja, es ist ja einfach Flair und Bas Sultan Hengst, Digga. Keine Ahnung. Komischer Titel auf jeden Fall. Ich bin gespannt drauf, weil der Trailer war, keine Ahnung, 3-4 Sekunden nur Mucke, aber klang eigentlich so, als würde es nice werden. Deswegen bin ich mal positiv gestimmt eigentlich. Gehen wir rein. Let's freaking go. Ihr kommt aus Szeneviertel, wir kommen aus der Underclass. Ihr habt nie an uns geglaubt, aber was ist jetzt? Und der Vollmond navigiert mich auf Berliner Straßen. Ihr ganzen Rapper, Hurensöhne, ich werd mich nie vertragen. Ihr kommt aus Szeneviertel, wir kommen aus der Underclass. Ihr habt nie an uns geglaubt, aber was ist jetzt? Und der Vollmond navigiert mich auf Berliner Straßen. Ihr ganzen Rapper, Hurensöhne, ich werd mich nie vertragen. Das sind keine Peace. Okay, geiler Beat, geile Hook. Keine nervigen Soundeffekte oder übertrieben nervigen Adlibs. Solid, geil, feier ich. Wirklich ein geiler Beat auch, ne? Ganzen Rapper, Hurensöhne, ich werd mich nie vertragen. Das sind keine Peace-Zeichen, unter das sind Butterflies. Früher warst du Freund, heute Feind, yeah, ich mach's allein. Trage meine Kette jetzt in Weißgold. Schau dich an, du kleiner Hund, du weißt nicht, ob du lachen oder weinen sollst, du feige Ratte. Ich komm aus Untergrund, Berlin Crime, Ketten raus, Kragen hoch, Carlo Koks, Calvin Klein, das ist neu. Gefällt mir vom Style, finde ich vom Style sehr nice so, die Art. Wie gesagt, du hast mich ja so bei den neuesten Flair-Sachen meistens gestört hat, so. Klar, ihr rappt jetzt gerade bei Sultan Hengst, aber waren halt auch oft bei ihm so. Man rappt zwei Zeilen oder eine Zeile und dann kommt immer die ganze Zeit irgendein Adlib da reingeschellert und so. Feier ich so hier viel mehr. Weißgold, schau dich an, du kleiner Hund, du weißt nicht, ob du lachen oder weinen sollst, du feige Ratte. Ich komm aus Untergrund, Berlin Crime, Ketten raus, Kragen hoch, Carlo Koks, Calvin Klein. Das ist Neukölln, City Life, ja ich hab den Hype, mein bester Freund, der wurde blind von Neid. Ich bin keiner von euch Rich Kids. Ich bin dieser Kinnick, der mal wieder vor Gericht sitzt. Ich fick dich, Schuss auf deine Leibwächter. Alles was ich brauche ist ein Messer und ein paar schwarzen Nike-Sweater-Nutte. Keiner meiner Leute nimmt dich ernst, jede Zeile die ich schreibe sind wie Stiche in dein Herz, fick die. Also textlich natürlich jetzt keine krasse Offenbarung hier, aber es ist halt einfach Street-Rap so. Gangster-Rap, Alter, und fühle ich wirklich nice. Also musikalisch gesehen, geiler Vibe auch so, ne? Kann man sich schon gut geben, Alter. Sein Messer und ein paar schwarzen Nike-Sweater-Nutte. Keiner meiner Leute nimmt dich ernst. Jede Zeile, die ich schreibe, sind wie Stiche in dein Herz. Fick die Feinde, deine Lehrer schenkt daneben deiner Gang. Ketten raus, Kragen hoch, doch fick nie Bass Sultan Hengst. Ihr kommt aus Szeneviertel, wir kommen aus der Underclass. Ihr habt nie an uns geglaubt, aber was ist jetzt? Und der Vollmond navigiert mich auf Berliner Straßen. Ihr ganzen Rapper, Hurensöhne, ich werd mich nie vertragen. Ihr kommt aus Szeneviertel, wir kommen aus der Underclass. Ihr habt nie an uns geglaubt, aber was ist jetzt? Und der Vollmond navigiert mich auf Berliner Straßen. Ihr ganzen Rapper, Hurensöhne, ich werd mich nie vertragen. Das ist halt eigentlich ein perfekter Track für nachts durch die Gegend cruisen, Alter. Also muss man sagen, so von der ganzen Atmosphäre und vor allem auch so die Hook so, bietet sich, glaube ich, sehr, sehr gut für den PKW an, Alter. Ohne Spaß, ey. Ihr ganzen Rapper, Hurensohn, ich werd mich nie vertragen. Du fährst den Beamer wie ein dekadenter Hurensohn. Deutscher Rap ist mir zu angepasst und gut erzogen. Seitdem ihr Rapper keiner Rapper sein, der Rap ist out. Warum klaust du meine Flows und meinen Lebenslauf? Fick die Insta-Generation. Ich weiß nicht, an wen er anspielt, ehrlich gesagt. Ich kenne mich zu wenig aus, mit wem Flair da alles beefert, Alter. Gefühlt ja mit halb Deutschland, deswegen weiß ich jetzt nicht, wen er gerade meint, Alter. Keiner Rapper sein, der Rap ist out. Warum klaust du meine Flows und meinen Lebenslauf? Fick die Insta-Generation, Hipster-Generation. Meint der Bushido damit? Ich weiß es ehrlich gesagt nicht ganz. Wahrscheinlich, ne? Gehe ich mal fast von aus. Lauf, fick die Insta-Generation, Hipster-Generation. Denn hier draußen unter Mond, ich hab dir Wichser nichts zu melden. Du weißt, Frank White ist back am Block. Komm her, wenn du Probleme willst. Familienstand ist ledig, weil die Straße hier mein Leben ist. Mit 16 schon erwachsen, ging mit 21 Gold. Kein Führerschein mit 40, aber 21 Zoll. Du bist im Internet, NG, bist im Internet beliebt. Aber keiner gibt dir Liebe auf der Street, yeah. Mein Slang ist Ghetto, die Lederjacke bullig. Sag dem deutschen Gangster-Rapper, er ist mir noch was schuldig. Was das bedeutet, 45 im Rücken wie John. Samra hier, Samra auch am Start. Und was macht Samra natürlich in diesem Musikvideo hier? Er zieht ganz genüsslich an seiner Kippe, Alter. Aber ohne Spaß, feiere ich wirklich auch von den Lines her. Geile Atmo, die darüber kommt und so. Stimmiges Gesamtpaket einfach, der Track. Und wie gesagt, gerade die älteren Sachen von Flair sind ja eigentlich eher so mein Ding. Nicht so diese neuen futuristischen Sachen. Deswegen finde ich, knallt das gerade gut. Ich habe wirklich auf so einen Track gehofft, ne? Beziehungsweise nach dem Teaser habe ich auch darauf gehofft, dass es so ein Track wird hier, wie er halt geworden ist. Und deswegen feiere ich schon sehr, muss ich sagen. Geile Atmo. Ich habe keine Ahnung, was Samra da gerade sucht. Also er raucht auf jeden Fall eine Zigarette. Auf der Street, yeah. Mein Slang ist Ghetto. Die Lederjacke bullig. Sag dem deutschen Gangster-Rapper, er ist mir noch was schuldig.
Was das bedeutet? 45 im Rücken wie John. Es gibt nur einen Frank White und das ist Christopher Walken. Ihr kommt aus Szenevierteln, wir kommen aus der Underclass. Ihr habt nie an uns geglaubt, aber was ist jetzt? Und der Vollmond navigiert mich auf Berliner Straßen. Ihr ganzen Rapper-Hurensöhne, ich werd mich nie vertragen. Ihr kommt aus Szenevierteln, wir kommen aus der Underclass. Ihr habt nie an uns geglaubt, aber was ist jetzt? Und der Vollmond navigiert mich auf Berliner Straßen. Ihr ganzen Rapper-Hurensöhne, ich werd mich nie vertragen. Video auch relativ simpel gehalten auf jeden Fall, aber passend zum Song so, ne? Es geht ja hier viel darum, Berlin, Straße, Street-Rap, deswegen auch mit dem Video gutes Gesamtpaket so, sehr nice. Ich werd mich nie vertragen. Gut, die Location jetzt hier in so einem, weiß ich nicht, das, man nennt das ja in Berlin, glaube ich, Späti, ne? Gehe ich jetzt einfach mal von aus, wo die gedreht haben, so. Ist jetzt natürlich keine krasse Location und so, und Bossa säuft hier irgendwie, weiß ich nicht was, Alter, aber wie gesagt, Video ist ja auch eher nebensächlich. Song ist auf jeden Fall echt nice vom Album. Vom Vibe. Ganzen Rapper Hurensöhne, ich werd mich nie vertragen. Däumchen nach oben ist da, Alter.